16 ach du scheiße dann habe ich dann habe ich für einen online kumpel gemacht dieses rennen in diesem sinne sag ich mal schöne grüße gehen heute mal raus an proto body people 16 christian proto nach dem intro max grüß dich abgelehnt ist war schön mit dir erst mal nehmen wollte ich in max meine party biebel ja wir kommen wieder an jump in christ party biebel 16 christian proto ja pro leider heute ohne proto aber dafür wir gehen wir heute schneller durch mit mini mini member samstag frau brülli toby wölbe dann ein gast power da hau noch welche ab und kommen noch welche bei ich komme nicht mehr klar ja bieter mit dabei ein juri kommt bei ein gast ja ich glaube damit ist die lobby auch fast voll also wer dabei kommt dann starten wir mit zehn leute jump in crash das geht voll in die hose alter schwede die frau stellen aufgeblich alter in dem x ab geht's seid ihr bereit für action ich habe hier ganz schnell ab ich habe ganz schnell ab ich habe ganz schnell ab und da kommt noch eier geflogen hier nur der wölfe ist bei mir wölfe drehen zurück jetzt geht los jetzt geht's los wölfe wir müssen gleich einmal wir müssen glaube ich einmal oben lang und dann hinterher unten lang ich muss da auf man mann der wölfe ist in mir ja kommt india wenn du leben willst was macht der was nein zu weit wölfe da packplatz scheiße wir müssen hier wir müssen hier wir müssen hier rein ich glaube wir müssen unten durch wer unten durch ja wir müssen Ich muss aber erstmal gucken. Ich hab dann schon Jahre lang neben mir gefahren ey. Ach du Scheiße. Ich auch nicht. Da fliegt einer. Und wieder unten. Nein, unten. Ich muss da unten. Marco, Alter. Geil. Das war krass. Tobi. Wow. Über alles. Ich hab nicht mehr weiterfahren. Hä? Oh. Ey Scheiße. Bin ich immer noch in der ersten Runde? Oh, da geht's da viel lang. Vielleicht er die vier Runden lassen soll. Und da stand nur zweieinhalb Kilometer. Mann. Boah, wer auf zu ran, Alter. Ja, ihr habt noch langen Weg vor euch. Nein, acht Runden. Nein. Abschuss. Hallo Wolli, euer Ernst sein hier. Wieder ein Welpe. Nein. Oh. Wer war das? Das war's. Schade hab ich nicht gesehen. Mach nochmal. Oh. Voll in der Luft. Wow! Ich wollte links ausweichen. Doch, links sind alles linke Hunde hier. Der fliegt da alles rum ey! Bist du hier irgendwo falsch abgebogen? Oh Fußläufer! Diesmal verdreh ich aber die Gästung nicht. Vergesst in die Drehung. Oh ich dreh mich schon wieder. Wow! Oh ich steh schon wieder vor dem Maschenradzaun hier ey! Unten lang. Lass ich mich zu dir teilen. Seelen aneinander leiden. Junge, Junge, Junge. Was kommt denn hier alles geflogen ey? Wow! Wer bist du denn? Oi! Oh ne! Leck mich doch am Dreck ins hier ey! Lass dich jetzt da durch! Ja ich hau ab. Ich bin da durch. Ich auch. Boah! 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 Scheiße! Der Wölkler macht ja alles nach hier. Ja! Oh Gemüse! Ey! Kommt du mir unter dem kommt ein eigenes Gemüse! Malz! Boah! Ich hab mich nicht aufgeholt! Boah! Ich hab mich nicht aufgeholt! Ich bin da am Arsch hier! Boah! Ich leg auf dem Dach! Was für ne Farbe ist! Boah! Nein! Oh! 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 Ich hab mich mit Kram in die Ferne! Ja! Da gibt's ganz so mehr davon! Aber das macht nur mit mehreren Spaß! Kannst du das jetzt machen? Nein! Ja! Ja wenn du alleine fährst macht das keinen Spaß! Kann ich dir sagen, ich hab da Test gefahren nachdem wir zu Ende gebaut waren. Ja! Ich komm hier nicht weg! Äh! Ja! Hat keinen Spaß gemacht! Ja! Aber jetzt! Hier ist ganz schön Action! Wow! Ich leg in die Baustelle! Ich bin dritter! Ich hab gewonnen! Kann aufhören! Was ist denn da? Weg da! Nein! Nicht so weit! Ne Ampel! Tobi! Ja! Ich bin voll in die Ampel! Ich bin voll in die Ampel! Wann ist denn los hier? Ich hab den Tobi dreht! Ey! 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 Mein Mann! Ich hab den Griff genommen! Ja! Da war der Brülli! tirar mal die Brülly merc. Seid mir gegrüßt! NEEEEEIN! Ich liag auf dem Steh auf dem Dach! Auf der... Auf der Rampe! Ich steil mich, ich fahre wieder! Geil! iter da klappt mir kein Schwein! So viel Glück kann man dich haben! Autsch Ich hab gedreht, ich hab gedreht, ich hab gedreht Nein, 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 nein Oh scheiße Das Tor ist ganz schön eng Ich hab keine Ahnung Oh Gott Ach ja, die fällt auch noch nicht Ich glaub, die haben wir noch gar nicht gesehen Die fällt den Schwab Weg da! Komm hier aus den Züllen rausgechappt Die sind doch irre, ey Sind noch alle dabei? Keiner verlassen, unglaublich, unglaublich Hälfte geschafft! Komm Welpe, nächste Runde Lass uns aber von vorne anfangen Halbzeit, Edemix Wow, der war knapp Der war richtig knapp Der war richtig knapp Er rappt absichtlich, Alter Das gibt's ja nicht Ja, Welpe Er fährt nur absichtlich auch nicht ziehen Da ist kein Platz Er fährt die Titanic Weg da Er fährt die... Wow! Abschüsse los, auf und ab Ich steh auf den Dach Mamma mia Ja Hier we go again Uh uh Yep Oh, was hat denn hier los, ey? Nein! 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 Ich habe keinen Kaffee Kuck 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 Woh, ich kann nicht mehr Woh Woh, shit Woh Ich steh doch immer anerter den Wies, ey Woh Oh, wir fährt hier, ey da Möcke, ich fahr! Ruh Juhu, drüber! Eben den Kartons Merke Unsportlich Ja Woh Woh Das ist ne Nürnberg-Kunnel-Buddel hier Ich bin durch Schon wieder! Mayday-Member Nimm den Turbo-Boost Ja, Mayday, wir wollen ja unbedingt mal wieder mitfahren Dann will ich da Nein! Hey! Das war ne Welpe Ja Ich bin glaube ich nur gesagt, ich komme aus die Ecke und da kam nur so ein blaues Hund auf mich zu Ja Jetzt ist einer weg Jetzt ist einer weg Ein blaues Hund Ein blaues Hund Jetzt ist einer weg Ja, Power Ja, trotzdem Dankeschön, dass du mit dabei warst Ich hoffe dir gefällt dein Video Lass mir Dislike da Äh, Like! Wow! Und mein Auto Welpe! Der Top ging nicht auf Du kriegst die Tür nicht zu Ah! Boah, der Rote wieder Oooo Nicht gut Oooo Der Grüne hat auch schon aufgegeben hier Nein! Der Rote, ja Konzentriert einfach! Das Rennen ist so gebaut, dass das passiert! Mach mich nicht, Alter! Das Rennen ist extra so konstruiert, dass das passiert! Wow! Was ist das denn? Ja! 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 Nimm mal perfekt hier durch! Händebix! Gib mich! Rudi! Aua! Hilfe! Nein, weiter weiter! Ja! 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 Guck die Hölle! Uah! Ja! Ich bin über alles! Was geht? Nein! Was mach ich hier aufm Dach? Was geht? Ich muss herunter! Ich muss da hoch! Oh nee! Du bist Erster, ich muss dich wieder einholen! Ich bin Erster! Mach's nicht! Tu's nicht! Was? Ich bin Erster! Alter! Erster, Alter bist du? Ja! Nein, nicht zwischen die Rampe, ich bin am Arsch, oder? Nein, ich will nicht stecken, ich will nicht stecken, ne doch, alter, ich bin gerade rausgekommen, da! Ich will nicht mit. Wir sind noch nie am Ziel, Tobi, wir sind noch nie am Ziel. Wir sind noch nie am Ziel. Das wäre der erste Crashkaren, weil ich gewohnt hätte in der Staffel, glaube ich. Nein! Ich kommt da mal an Tobi. Nein, ich brauche nicht, Alter, Alter! Checkpoint ist da! Ich bin vorbei, ich bin wieder vorbei, ich bin wieder vorbei. Perfekt. Ich will gar nicht sehen, wo du bist. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ich weiß der Rote hier im Tunnel. Warum? Wow! Ich bin im Kanal. Da kam was um die Ecke. Wow! Wow! Schon wieder! Die fliegen alle bei mir ins Wohnzimmer! Das ist eine Ehre! Ich häng... Ich kleb an der Laterne! Ich komm nicht weg! Wow! Unglaublich! Ich muss noch drehen! Ach, hör auf, du hupen da! Mano! Du hast doch nichts für dich! Alter! Ich schiss denn mit dir, die scheiß Karriere! Tobi, du siehst das! Es kann immer noch viel passieren! Selbst vor dem Ziel noch! Scheiße! Das ist das Schöne an dem Scheiß Rennen! Wow! Oh, der war wieder... Der ist doch knapp da oben auf der Rampe, ne? Nee! Weiß ich nicht! Du hältst permanent... Du hältst permanent... Du hältst permanent auf mich zu! Ja! Mach das weiter so! Halt's Maul! Für dich koch ich nicht mehr so! Wow! Was macht er nicht mehr für mich? Kochen! Tobi? Ja! Ab in die Baustelle! Oh, Tobi! Der Telfel! Ich hab mich vorher gedreht! Ich hab mich vorher gedreht! Hi, Meire! Ich höf's doch gerne! Alter! Das war Scheiße! Ich mach hier Flatspins im Tunnel! Wir haben den im Weißen gerade abgeschossen! Ich hab mich vorher gedreht! Ich hab mich vorher gedreht! Alter! Wie geil! Was ist denn aus? Da ist wieder der Rot hier im Tunnel! Was stimmt? Die Bullen! Die Bullen sind hier! Die Bullen fahren hier drin! Warum? Da hier noch! Der Bulle! Der hängt einen Gemüse-Stammt! Was ist denn los hier? Verdammt, Diggel! Verdammt, Diggel! Verdammt, Diggel! Verdammt, Diggel! Verdammt, Diggel! Verdammt, Diggel! Weeeeee! Ey, wenn ich grad noch gewinnen jetzt, ne? Ich bin nur auf dem Schärfen! Ja! Ich seh das! Ich seh das! Alter! Alter! Vater! Ja, das Tor ist ekelhaft! Das stimmt nicht! Warte! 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 Ich werde doch das von roten Autos träumen, ey! Nein! Wo kommst du denn jetzt erst? Warum fliegen hier Hubschrauber im Autorennen? Oh, hallo Samstag! Der Bulle, die hat uns doch gewohlen! Ich kann nicht weiter! Warte! Oh, ich bin noch nicht im Ziel! Ich bin noch nicht im Ziel, Tobi! Auto! Ne! Oh, ich bin noch nicht im Ziel! Oh, ich bin noch nicht im Ziel! Da ist er! Schon wieder! Vernis dein Blüe über die Bullen! In die Bullen! Um die Bullen! In die Wand! Party People! Probe! Oh, super! Wow! Shit! Muss mit! Wuhuu! Ja ich hab grad auch, ich hab ne Kugel abgefangen, ich weiß noch die Familie, wann ist der mit dir? Ich wär fast schon wieder aus der Bahn gewesen hier, oh Bulle, nee, oh Autsch! Frau, nee, doch, ich weiß auch nicht mehr, ach jetzt, Alter, in den Mix. Komm, ich hab mal klar, ich hab Magenschmerzen, geil. Das war zu weit, Must. Alter, dieser Spawnpunkt hier, wir hatten das hier gesetzt, ich komm hier nicht mehr raus, Wendler, guck mal hinter dir. Was? Ich komm hier nicht mehr raus. Warum kommt der dann hier nicht mehr raus? Was? Über drei Zuländer. Ja, da musst du runter den Kanal und wieder hoch springen. Ja, das musste vorher auch mal wehen. Ja, da kannst du mir doch denken, wenn man irgendwo fest takt. Ja! Wie soll ich da jetzt so hoch kommen, Spaßvogel? Ja, du kannst den Kanal hoch springen. Oh, also Wölfe haben wir verloren, Mann. Ja, ich war die ganze Zeit auf dem Drück. Ja, ich war 30 Runden der Erster. Weißt du, und jetzt kurz drei Meter vom Ziel. Guck mal, wo ich hier häng, ja, ich komm hier auch verloren. Oh, der Marci, schon Party voll. Ja, Marci. Da muss man mal samstags eher kommen. Oh. Die Mücki. Im schwarzen T20. Hä? Und im schwarzen Bild. Ach was, so, Ziel. Ach so. Ah, jetzt hab ich das verstanden. Alles klar. Flats und schmutzig, Liebe machen alle diese milde Aww roy, maillous blood, lai結果 Blatt. May Daymember aus Polizei Helikopter Perspektive. Haha, und dann im Reim jawoll, gib Alles! Okay, Zeit läuft, dann bleiben wir drauf hier. Hubschrauberkamera, auf May Day. mit du mit warum habe ich dieses rennen gebaut das wird hart das kann ich nicht mehr jede woche zeigen lasse ich glaube ich für samstags und der marcy schau zu ja marcy ja den ist mal ein bisschen eher kommen der erster hat mich doch noch geschafft der brülle schnellste runde auf 2 und die mücke hat gewonnen ja die brülle family immer wieder zu zweit der top 3 dabei ja wir machen ganz schnell ende verlangen jedoch trotzdem meine party people macht sie gut dankeschön bis morgen auf pulli sehen kühlschrank und auto